Spotlight an für die Jungs von 5 vor der Ehe. Am 11. September präsentiert die A Cappella Band ihre Stimmgewalt im Blankenburger Georgenhof. Freuen sie sich auf Popklänge zum Mitsingen und Tanzen, viel Witz sowie gute Laune, wenn ab 19.30 Uhr die Hannoveraner Gruppe auf der Bühne steht. Los geht der Abend aber schon um 18 Uhr mit einer Vorband und dem Posaunenchor aus Blankenburg. Karten für diesen einmaligen Musikabend gibt es an allen bekannten Vorverkaufsstellen.